In diesem Video wird Ihnen erklärt, wie Sie Ihr Bremssystem mit Scheibenbremsen selbst einstellen können. Das Bremsen mit einer Bremsscheibe erfordert eine Einfahrphase, damit Ihre Beläge perfekt greifen. Dazu bremst man am besten ca. 30 Mal vorsichtig von einer schnelleren Geschwindigkeit komplett herunter. Die Hauptkomponenten eines Scheibenbremssystems sind die Bremshebel am Lenker und die Bowdenzüge runter bis zum Bremssattel. Über den Bowdenzug wird der Hebelarm angezogen. Beginnen wir nun mit dem Einstellen der Bremse. Ist der Bremssattel nicht gerade ausgerichtet, kann der Bremsbelag an der Scheibe schleifen. Die Bremse macht starke Geräusche und der Rollwiderstand ist erhöht. Um das zu beheben, stellen Sie zuerst sicher, dass das Laufrad korrekt und zentriert eingesetzt ist. Zweitens, drehen Sie die Einstellschraube des Bowdenzugs komplett hinein und lösen Sie diese um ca. 5 Umdrehungen wieder. Danach mit der Kontermutter fixieren, damit diese mittig sitzt. Drittens lösen Sie die Klemmschraube des Hebelarms. Ziehen Sie den Bowdenzug etwas stramm und die Klemmschraube wieder fest. Viertens, lösen Sie die beiden Schrauben des Bremssattels. Der Bremssattel lässt sich hin und her bewegen. Fünftens, ziehen Sie die Bremse. Der Bremssattel bewegt sich. Sechstens, ziehen Sie bei immer noch gedrückter Bremse die Schrauben des Bremssattels wieder an. Siebtens, der Abstand der Bremsscheibe zum Bremssattel ist nun auf beiden Seiten gleich. Achtens, ganz leichte Schleifgeräusche können sich noch setzen. Ist im Laufe der Zeit der Bremsbelag etwas abgefahren, kann der Abstand zwischen den Bremsbacken zu groß werden. Die Bremswirkung lässt nach. Wenn Sie den Bremsarm des Bremssattels händisch komplett bewegen können und die Bremsbacken dennoch nicht korrekt zupacken, muss der Abstand des feststehenden Bremsbelages verringert werden. Drehen Sie dazu die große Schraube des feststehenden Bremsbelags etwas hinein. Bei manchen Modellen ist diese Schraube mit einem kleinen Gewindestift oder auch Martenschrauben genannt, gesichert. In diesem Fall lösen Sie den Gewindestift und ziehen Sie diesen nach der Einstellung wieder fest. Bergsteiger. Fahrräder, die bewegen.